Das hier, das ist eine aktuelle PC Games, die Ausgabe 11 2024. Das hier, das ist meine 14. PC Games, die ich jemals gekauft habe, die Ausgabe 11 1994. 30 Jahre dazwischen, da schauen wir doch jetzt mal gemeinsam rein. Jeder, der damals mit Gaming etwas am Hut hatte, wird sich erinnern, Kugeln statt Polygone. Ich erinnere mich noch genau an diesen Satz und auch an dieses Cover mit diesem Kerl hier vorne drauf aus dem Spielehit Ecstatica. Kugeln statt Polygone, ja, damals war das grafisch natürlich State of the Art. Wir haben Vorschauberichte von der London-Messe, es gibt einen Spiel des Monats-Bericht, Testbericht von Colonization, es gibt einen Testbericht von System Shock und einige andere Vorschauberichte, Dawn Patrol, Inferno, Space Quest 6, King's Quest 7 und auf der Coverdisc dieses Mal der Bundesliga-Manager Hattrick. Wir schauen mal zusammen rein. Der Bericht über die ECTS in London ist sehr umfangreich, es sind sehr, sehr viele Spiele genannt, einige möchte ich herauspicken, unter anderem hier im Vorschaukasten die Vorschau auf Little Big Adventure aus einem französischen Softwarehaus, Little Big Adventure ebenso wie Ecstatica angetreten, um das allmächtige Alone in the Dark vom Thron zu stoßen. Und an Little Big Adventure erinnere ich mich auch noch wahnsinnig gut mit, ich glaube, Rincewind hieß er, oder? Und man konnte 3 Gangarten auswählen, normal, aggressiv oder schleichend. Also es war richtig witzig und ich freue mich schon drauf, wenn das dann irgendwann mal als Testbericht kommt. Und an dieser Seite kommen wir natürlich auf keinen Fall vorbei. Hier ist nämlich eine Vorschau auf Magic Carpet aus dem Hause Bullfrog. Und Magic Carpet ist so eines der Spiele, die waren nicht nur sensationell gut, was die Grafik angeht, auch das Spielprinzip war so richtig frisch, unverbraucht. Und das war ein richtiger Meilenstein, muss ich sagen. Und hat mir auch wahnsinnig viel Spaß gemacht. Das wäre tatsächlich ein Spiel, wo ich mal sagen würde, ja, das hätte doch ein Retro-Gameplay-Review-Video mal verdient. Magic Carpet von Bullfrog. Was meint ihr? Und hier ist er dann, der Vorschaubericht auf Ecstatica, Kugeln statt Polygone. Ja, die Grafik ist für heutige Verhältnisse natürlich etwas ungewöhnlich, aber es war für damalige Verhältnisse wirklich sensationell, denn durch den Spezialeinsatz dieser Kugeln, dieser Ellipsen, war es zwar eine ungewöhnliche Optik, aber die Animationsqualität war herausragend, es war butterweich, es war flüssig, es waren sehr, sehr viele Animationsphasen möglich. Also das hatte schon irgendwie, es hatte schon was. Und es ist definitiv ein Spielestil, den man so danach, glaube ich, nie wieder gesehen hat, weil irgendwann wurden natürlich die Grafikkarten immer kräftiger. Da waren dann Kugeln statt Polygone überhaupt kein Thema mehr. Aber Ecstatica ist mir gut in Erinnerung geblieben. Ich freue mich auf den Testbericht und da werden wir definitiv dann nochmal einen längeren Blick drauf werfen. Es sind wirklich viele, viele Spiele, die vorgestellt werden. 1994 war der Spielemarkt so richtig am Brummen. Und hier unten ist ein Screenshot von Siberia, ebenfalls ein interaktives CD-ROM-Spiel, das ich gerne und viel gespielt habe, auch wenn es aus heutiger Sicht gameplay-technisch wirklich nicht mehr viel kann. Aber das habe ich wirklich sehr, sehr gerne gespielt. Und witzigerweise steht hier unten noch etwas anderes, nämlich hier, guckt mal. Siberia, Descent und Kingdom haben sich bis jetzt kaum verändert, sollen aber dennoch pünktlich zu Weihnachten erhältlich sein. Das gleiche gilt übrigens auch für Stone Keep, an dem momentan 25 bis 30 Programmierer und Designer arbeiten, um den gesetzten Termin halten zu können. Stone Keep. Weihnachten jetzt hier, Weihnachten 94? Das glaube ich allerdings eher nicht. Stone Keep, das kam deutlich, deutlich später. Ein weiterer toller Vorschaubericht ist hier Cocktail Vision, Sierra und Dynamics. Sierra hat vor, einige Spiele in den Markt zu drücken für das Weihnachtsgeschäft. Hier unter anderem Woodruff and the Snibble of Azimuth. Erinnert ihr euch an diesen Titel? Aber gar kein so verkehrtes Adventure. Dann haben wir hier unten The Last Dynasty, Lost in Town, so Vertreter der CD-ROM-Ära mit echten Schauspielern und mehr oder weniger gutem Gameplay.
Und hier dann natürlich die Vorschau auf Phantasmagoria, was ebenfalls fürs CD-ROM kommen wird. Wir haben hier unten Space Quest, wir haben King's Quest. Also die hatten tatsächlich vor, auf das Weihnachtsgeschäft nochmal richtig, richtig viele Spiele in den Markt zu pushen. Und einige davon waren auch tatsächlich richtig gut. Und es ist wieder mal ein toller Blick zurück. Den Namen Sid Meier muss ich wahrscheinlich nicht näher erklären. Sid Meier, eine Ikone der Spieleindustrie der damaligen Zeit. Civilization, ein absoluter Meilenstein. Ihr kennt den Begriff bei mir. Meilenstein sage ich gerne und oft, aber für Civilization trifft's halt auch wieder richtig zu. Und er hatte nochmal Großes vor, und zwar mit Colonization. Hier Spiel des Monats. Ich muss gestehen, Colonization hatte ich selber nie in der Hand, Civilization eine Zeit lang, aber ich war und bin einfach nicht so der Mensch für diese Strategiespiele, aber man war ja damals froh, wenn es überhaupt was zu zocken gab. Colonization, Spiel des Monats, natürlich verdient. Es war nicht in allen Belangen bahnbrechend viel besser als Civilization, aber überall waren viele, viele Dinge einfach verbessert und es war rundum ein gelungenes Simulationsspiel. Und man sieht es hier unten auch, sie haben einen Vergleichstest gemacht, natürlich zwischen Civilization und Colonization. Was kann das eine, was kann das andere, was macht das jeweilige Spiel besser und wie weit liegen sie auseinander? Und man sieht, der Unterschied ist nicht so wahnsinnig groß. Nichtsdestotrotz, wenn man ein gutes Spiel nimmt, und Civilization war definitiv ein gutes Spiel und macht es in Details einfach besser, dann kommt halt ein etwas besseres Spiel dabei raus. Und das war Colonization und es hatte den Titel Spiel des Monats damals definitiv verdient. Der zweite große Testbericht dieser Ausgabe ist System Shock, und an System Shock erinnert sich natürlich fast jeder, würde ich sagen, oder? Wer kennt System Shock nicht? Es war nicht ganz einfach, es war nicht ganz ohne Ecken und Kanten, aber es war zweifelsohne im 3D-Bereich ein Meilenstein. Sorry für das Wort schon wieder. Ja, System Shock, eine interessante Mischung aus 3D-Shooter, Adventure, Sci-Fi, man weiß es nicht genau, aber es war auf jeden Fall technisch sehr, sehr weit vorne und es hatte eine sehr ungewöhnliche, spannende Story. Es wurde nicht Spiel des Monats, diesen Titel hat sich natürlich Colonization geschnappt und man muss auch sagen, die Redaktion war sich nicht ganz einig über System Shock. Ist es denn nun gut oder ist es nicht gut? Ich finde, das spricht eigentlich für sich, wenn ein Spiel nicht jeden überzeugen kann. Das heißt einfach, es hat so ein bisschen Charakter und ja klar, entweder man mag es oder man mag es nicht. Es muss ja nicht jedem gefallen. Ne? Wenn man hier unten schaut, Looking Glass konnte sich offensichtlich nicht entscheiden, ob sie ein Ballerspiel, ein Rollenspiel oder ein Adventure programmieren, oder auch hier Origins 3D Action, Combat Adventure, Cybergame kann mich nicht so richtig begeistern. Sie sind sich nicht einig in der Redaktion, aber andererseits, was soll's, ne? Muss ja nicht jedem gefallen. Ich finde, System Shock war ein tolles Spiel und ich hatte eine Menge Spaß damit. Aus der Rubrik Kurioses der damaligen Zeit haben wir mal wieder ein Werbespiel, dieses Mal von McCain. Ein Werbespiel von McCain. Diese Dinge waren ja tatsächlich gratis. Die konnte man sich einfach irgendwo per Brief kommen lassen oder irgendwo abgreifen. Wenn man so unten schaut, hat so ein bisschen einen Anleihen bei Day of the Tentacle oder auch Sam & Max. Aber es war tatsächlich nicht mal gar so schlecht. Also auf jeden Fall für gratis einen Blick wert. Aber Werbespiele zu dieser Zeit waren sehr typisch, in der heutigen Zeit etwas, was einfach völlig vergessen ist. Natürlich schauen wir auch dieses Mal wieder auf die Leserbrief-Section unseres geliebten Rainer Rossi Rosshirt. Rainer Rosshirt, die Leserbrief-Onkel-Legende der PC Games. Und in der Ausgabe 994 hat er einen Aufruf gestartet, nämlich, dass sich die Frauen in der Spielewelt doch einmal melden sollen. Und auf den Aufruf hin hat er tatsächlich etliche Zuschriften bekommen. Hier. Und sie schreiben Rainer natürlich amüsant und witzig. Lieber Rainer, hier ist einer der hoffentlich zahlreichen weiblichen Zuschriften auf deinen entsetzten Aufschrei in der PC Games 994. In meiner grenzenlosen Naivität habe ich doch nie vermutet, dass solch ein männliches Übergewicht die Spieleszene beherrscht. Spieleszene, männliches Übergewicht? Wie kommt sie denn auf diese Idee? Also es ist schon ganz witzig hier, er wird dann zur Pizza eingeladen, unser Rainer.
und antwortet natürlich auch dementsprechend, dass das eine sehr gute Idee wäre, nämlich: „Ich bin ja so gerührt, zwar finde ich es etwas schade, dass du bisher eigentlich keinen Grund hattest, mir zu schreiben, aber besser nach einem Wink mit dem Zaunpfahl als gar nicht. Sei bitte etwas vorsichtiger mit deinen Einladungen, ich könnte wirklich annehmen und ich esse wie ein Geier." Leider bezieht sich die Ähnlichkeit nicht nur darauf, aber das ist ein ganz anderes Thema. Es ist ja grundsätzlich witzig, ne? Von wegen, ich schreibe mal schnell eine E-Mail oder ich schreibe irgendwas in einen Chat. Nein, ich musste mich hinsetzen und einen Brief verfassen, um dann 2 Monate später in der übernächsten PC Games Ausgabe zu erscheinen oder auch nicht. Es war schon alles ein bisschen langsamer vor 30 Jahren. Und dann ist hier ein weiterer Leserbrief, den ich wirklich witzig finde, denn ich habe ja vor nicht allzu langer Zeit ein Gameplay-Review über Ultima 8 gemacht und ich kam ja zu dem Schluss, dass ich Ultima 8 tatsächlich sehr mag, sehr mochte, aber ich irgendwie das Gefühl hatte, dass dieses Spiel einfach nicht mehr so richtig fertig wurde, weil keiner mehr so richtig Lust drauf hatte bei Origin. Und hier ist ein Leserbrief über Ultima 8 und der Leser schreibt tatsächlich kritisch darüber, dass die PC Games das Spiel so gut bewertet hätte. Auch sie nahmen aus Ehrfurcht, Angst vor der fanatischen Fangemeinde oder warum auch immer den einfacheren Weg und lobten das Machwerk über den grünen Klee. Natürlich blieb auch mir nicht verborgen, dass das Spiel rein technisch betrachtet bahnbrechende Neuerungen beinhaltet. Grafik, Sound, Bewegungsabläufe, Kampfmodus und, alles vom Feinsten. Die sich langsam erschließende Hintergrundgeschichte genial, aber das war's dann auch schon. Es kommt mir fast so vor, als ob die Programmierer nach Ausgestaltung dieser Features keine Lust mehr hatten, denn der Rest ist, auf den Punkt gebracht, das gigantischste Schlüsselsuch- und Sammelspiel seit der Ablösung des Neandertalers durch den Cro-Magnon. Das hat nichts mehr mit Kreativität oder Spannung zu tun, wenn der Hauptinhalt des Spiels darin besteht, jedes blöde Skelett, jeden Stein, jedes Stück Holz umdrehen zu müssen, weil da ja vielleicht der X-Schlüssel liegt, den man sucht. Aber gut, wem's gefällt. Also er ist auf jeden Fall nicht sehr begeistert von Ultima 8 und Rainer antwortet natürlich darauf auch dementsprechend. Zuerst einmal möchte ich mich bei Ihnen ungeheuchelt bedanken. Sie haben es geschafft, endlich mal wieder ein saftiges Thema zu liefern, das mir und den Lesern bestimmt noch viele vergnügliche Briefe bescheren wird. Zudem ist es sonst immer meine Aufgabe, die Leser mit humorigen Formulierungen zu unterhalten. Diese Bürde haben Sie mir unentgeltlich abgenommen. Sollten Sie wieder einmal die Schreibwut packen, sehen Sie in mir bitte einen dankbaren Abnehmer Ihrer geistigen Ergüsse. Über U8 kann und will ich persönlich nicht viel sagen. Ich habe mich einen Abend lang an der herrlichen Geschichte und der tollen Aufmachung berauscht. Dann bin ich eingeschlafen. Das mag nun daran liegen, dass ich ein Ignorant bin, wie mir in der Redaktion mehrmals versichert wurde. Ich kenne Kollegen, die jeden Stein in Pagan kennen. Und so weiter und so weiter. Also es ist einfach herrlich, wie Rainer diese Leserbriefe beantwortet. Wenn ihr mal die Chance habt, in irgendeines dieser alten Hefte reinzustöbern, dann empfehle ich es euch wirklich nochmal in die Leserbrief-Section reinzulesen. Lieber Rainer, falls du eines meiner Videos siehst, danke. Herzliche Grüße von uns allen. Wir vermissen das auf jeden Fall ganz, ganz arg. Dieser Testbericht ist mir aufgefallen und zwar aus einem Grund. Ja, PGA Tour Golf 486 natürlich ein Seitenhieb auf Lynx 386 Pro, also ein Duell der Golf-Simulationen. Und schaut euch mal wieder diese Systemanforderungen an. Noch entscheidender als die Prozessorleistung, ab 50 MHz wird's erträglich, ist die Datentransferrate Ihres CD-ROM-Laufwerks. Wer PGA Tour Golf 486 Live mit 33 MHz und 150 Kilobyte pro Sekunde erlebt hat, kehrt reumütig wieder zum guten alten Lynx zurück. Wenn nicht gerade die CD-ROM im Einsatz ist, leistet die Festplatte Schwerstarbeit. Immerhin 13 MB. 13 MB müssen stets für Auslagerungsdateien freigehalten werden, damit sich das Programm überhaupt starten lässt. Ich verstehe das. Ich hatte 130 MB Festplatte, da war eine 13 MB Auslagerungsdatei absolut undenkbar. Wir schauen auf die aktuellen Spielecharts. Was haben wir hier? TIE Fighter ist auf Platz 1. Im 2. Monat hochgerutscht. FIFA International Soccer kurz dahinter. Die Siedler Theme Park ist mit dabei, nach oben gewandert. SimCity 2000, Hanse, Anstoß, Battle Isle 2,
Pizza Connection ist tatsächlich auf Platz 10 gelandet. 1972 Pacific Air War und auch Pacific Strike sind immer noch da. Sam & Max X-Wing im 18. Monat, unfassbar. Ultima 8 ist dabei. TFX Cannon Fodder F-14, Day of the Tentacle und der Planer. Also alles immer noch alte Bekannte. Ein paar Neuzugänge haben wir allerdings dabei. Bei den CD-ROM-Charts hat sich wenig getan. Rebel Assault ist immer noch auf Platz 1. Rebel Assault, der Platzhirsch im CD-ROM-Bereich schlechthin. Schaut doch mal in mein Gameplay-Video rein. Ich habe mich wirklich... Uiuiui. Dann haben wir Theme Park auf Platz 2, Outpost, Battle Isle 2, Erbe des Titan. Aha, okay. Anstoß, die World Cup Edition, Mega Race und Ultima 8 ist noch dabei und Sam & Max immer noch unten bei den CD-ROM-Charts als Spieleversion natürlich mit Sprachausgabe. Hardware-Vorschau und schaut mal hier unten, was da kommt. Das Natural Keyboard von Microsoft kommt 1994 auf den Markt. Es war schon immer seltsam. Ich habe nie verstanden, wie man damit zurechtkommen kann. Aber es hat bestimmt eine Fangemeinde. Wer hatte von euch ein Natural Keyboard? Hand hoch. Wer hatte ein Natural Keyboard? Es ist ja zu herrlich. Ein Monitor-Testbericht und als ich das alte Heft durchgeblättert habe, dachte ich im ersten Moment, die haben hier 1, 2, 3, 4, 5 Mal das gleiche Foto verwendet, weil diese Monitore alle irgendwie gleich aussehen. Aber nein, die sind tatsächlich unterschiedlich. Man sieht es so ganz leicht am Fuß und am Rahmen. Also das sind nicht immer die gleichen, sondern es sind tatsächlich unterschiedliche Monitore. 15 Zoll Monitore im Test. Ich hatte gammelige 14 Zoll, 15 Zoll waren ja schon ein Traum. Unfassbar groß. Und es ist einfach herrlich, wenn man sich diese technischen Spezifikationen anschaut hier, ne? Von 1024 x 768 bis zu 1280 x 1024 und dann hier die Dinger, ne? 14 Kilo, 16 Kilo. Diese kleinen Kästen waren richtig schwer. Als wir dann zu 17 oder mal 19 Zoll kamen, waren die fast untragbar. Wer von euch mal einen 19 Zoll Monitor CRT auf eine LAN-Party geschleppt hat, weiß ganz genau, wovon ich rede. Wir schauen in die Coming-Up-Section. Womit geht's beim nächsten Mal weiter? Es kommt möglicherweise ein Testbericht zu Armored Fist, der Action-Simulation aus dem Hause Nova Logic, ein Bericht über Inferno, dann natürlich Magic Carpet, oh mein Gott, das geniale Spiel aus dem Hause Bullfrog, Rise of the Robots kommt endlich, ich glaub's ja nicht, Rise of the Robots 1000-mal angekündigt und doch nie erschienen. Wird es endlich soweit sein? Man weiß es nicht. Da ist sie schon, die Ausgabe 12. Damit geht's dann wirklich weiter. Ja, Magic Carpet, das 3D-Spiel des Jahres, das kann ich bestätigen. Ein absoluter Grafik- und Gameplay-Brecher. Piranha 3, Master of Magic, der 3DO-Blaster und auf der Coverdisc Desert Strike und vieles, vieles mehr. Ich freue mich wahnsinnig drauf. Vielleicht habt ihr beim nächsten Mal wieder Lust, mit mir in dieses alte Heft reinzublättern. Es würde mich wahnsinnig freuen. Oder schaut doch mal in meine verschiedenen Gameplay-Videos rein und ich verspreche, es werden nicht die letzten gewesen sein. Bis dahin, habt Spaß, zockt ein bisschen und dann sehen wir uns vielleicht bei einem der nächsten Videos mit diesem Heft vielleicht wieder.